Hallo YouTube, hier spreche ich schon mit der Hauptstadt. I'm Sestnir, herzlich willkommen zu einem neuen Video und heute leider mit einer sehr, sehr schlechten Botschaft, muss ich ehrlich sagen. Und zwar, ich werde wahrscheinlich kein Call of Duty Ghosts spielen können in nächster Zeit. Ich werde sowieso nicht wirklich viel zocken können in nächster Zeit. Warum, wieso, weshalb, ist meine Sache an der Stelle. Aber ja, ist ein bisschen bitter. Ich werde probieren, also ich werde weiterhin probieren Videos zu machen. Das müsste wohl so einmal in der Woche auf jeden Fall klappen. Ich hoffe mal, dass mir da meine Kollegen ein paar Gameplays zur Verfügung stellen. Ich habe auch von meinem Laptop erstmal alle Gameplays so gelöscht, die ich ja noch irgendwie übrig hatte aus alten Call of Duty-Teilen. Weil ja, ich sowieso dachte, dass ich die dann, oder denke, dass ich die nicht mehr verwenden werde, wenn dann Ghost raus ist. Und wenn ich dann vielleicht irgendwann mal dieses Spiel spielen kann. Deswegen ist auch dieses Gameplay nicht von mir, ist vom Helpless Timmy. Der hat ja jetzt sich doch wieder dazu entschlossen, YouTube weiterzumachen. Eigentlich wollte ich für einen anderen Zweck dieses Gameplay verwenden. Aber ja, er hat halt eine Pause eingelegt. Oder eigentlich wollte er das Zocken komplett an den Nagel hängen. Ich glaube, die, die seinen Kanal verfolgen, wissen das auch ein bisschen. Jetzt hat er sich dazu aber entschlossen, doch weiterzumachen, weil er da eine neue Möglichkeit gefunden hat. Mehr will ich an der Stelle aber auch nicht erzählen. Das soll er euch dann am besten selber sagen. Aber er ist auf jeden Fall wieder auf YouTube da. Deswegen schaut einfach mal bei ihm vorbei. Der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Einige von euch werden ihn sicherlich noch aus Bolt Reloaded kennen. Andere, ja, kennen ihn einfach so, weil er ein krass guter Spieler ist. Und ja, von daher schaut einfach bei ihm vorbei. Gameplay finde ich richtig geil. Hat er, glaube ich, auch schon mal auf seinem Kanal hochgeladen. Dann waren 130 Kills mit Orbitalsatellit, Eskortronen und Hunden. Eine ganz nice Killstreet-Kombination in meinen Augen für Black Ops 2. Wird dann auch das letzte Video jetzt sein, was ich zu Black Ops 2 hochladen werde. Jedenfalls erstmal. Weiß nicht halt, wann ich dann wieder zocken kann. Aber wird wohl erstmal ein Weilchen dauern. Ja, und von daher... Ich muss ganz ehrlich sagen, so krass schlimm finde ich es gar nicht. Muss ich mal ehrlich gestehen. Aber, ja, ich hätte schon gerade so den Anfangshype von Ghost gerne mitgenommen. Das wäre auf jeden Fall schon eine ganz coole Sache gewesen. Aber kann man halt an der Stelle nicht wirklich ändern. Von daher, ja, soll es das erstmal für heute gewesen sein. Ich werde noch ein bisschen Musik jetzt hinterpacken. Und ich melde mich dann einfach wieder, ja, im nächsten Video. Was dann aber höchstwahrscheinlich mit einem Gameplay nicht von mir selber erspielt, wieder sein wird. Also, so denke ich mal, werde ich es in der nächsten Zeit machen. Für N7 bleibe ich natürlich weiterhin als Kommentator erhalten. Also, da werde ich ziemlich viele Videos auch machen. Weil, ja, die Zeit dazu werde ich wahrscheinlich noch haben. Und falls es da irgendwelche Änderungen geben sollte, werde ich euch das natürlich mitteilen. Aber ich gehe mal davon aus, dass das kein Problem sein sollte. Und, jo. Von daher bedanke ich mich an der Stelle erstmal fürs Zuhören. Und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss, tschüss. Tschüss, tschüss. I'm goin' big, summa dick, I'm goin' big, summa dick, I'm goin' big, summa dick Too many niggas, not enough hoes, and some of you niggas, actin' like hoes, day to myself like Lola Doe, get high by myself, I'm not in a hotel, apologize if you ever do Too many niggas, and not enough hoes, and most of you niggas, actin' like hoes Everything I do is two alumni, I'ma take my time, I'ma master it You should be mindful of a mastermind, but I left mine right where your mama left Now blow up, blow up, hold up, I ain't seen your kind before, see me as a dollar son Tell Lawrence, I know you report that I done you wrong, and I'm letting you know my whole niggas Niggas right now is now or never, nigga right now I'm high as ever I know a lot of people that smell in my face, boy, talkin' on my back Every time I'm gone, so when they call my number, I'ma never pick up I don't know you shit, bitch, leave me alone I'm goin' big, so my dick, I'm goin' big, so my dick, I'm goin' big, so my dick I'm gonna do too many niggas, and not enough hoes, and most of you niggas, actin' like hoes Everybody heard that I fuck with Drake, and they wanna tell me I made it, nigga ain't make shit If he gave me a handout, I'ma take his wrist and break it I'm faded off of that new boat, chillin' with two hoes in her And they tie my laces, live with the matrix, as them pills disappear Me and my new niggas just actin' bad, high-powered conglomerate Livin' that life in county's cash, old friends I no longer have I know a lot of people that smell in my face, but talk me on my back Every time I'm gone, so when they call my number, I'ma never pick up I don't know you shit, bitch, leave me alone I'm goin' big, so my dick, I'm goin' big, so my dick Too many niggas, not enough hoes, and some of you niggas, actin' like hoes Yeah!